Ja, was pfeift der Ding jetzt? Abseits. Nie im Leben war das abseits. Auf gar keinen Fall. Na. Also, das mit dem Abseits, das werd ich nie kapieren. Ja, was is jetzt da so schwer dran? Ja, dann erklär mir's halt, du Schlaumeier, du. Also, die Roten sind die Angreifer, die Blauen sind die Verteidiger. Wenn jetzt einer von die Roten einen Ball kriegt und bei der Abgabe nicht mindestens nur zwei Blaue zwischen ihm und der Torlinie stehen, dann ist Abseits. Ja, dann war das ganz klar abseits. Hä? Ja, da steht doch grad ein Blauer. Und der Torwart. Ja, der hat doch was Grüns an. Ach, ich schau beim Wirt weiter. Ja, was denn? Der ist doch grün. Ja, genau. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.